Es ist eine Situation, vor der die Türkei seit Wochen warnt, weil es immer wieder vorgekommen ist, dass russische Kampfjets dort in den Luftraum eingedrungen sind. Nun haben sie einen abgeschossen. Bemerkenswert daran ist, dass es in einer Region ist, wo der IS nicht aktiv ist, was die These, dass Russland nach wie vor allem die von uns als gemäßigt betrachtete Opposition gegen Assad ins Zielfeuer nimmt, stützt und darauf hinweist, dass halt nach wie vor eine koordinierte Aktion gegen den IS nicht vorhanden ist.